Die Erde spricht. Ein Gedicht von Hilde Philipp. Vorgetragen von Green World Facts TV. Ihr habt mir großen Schmerz bereitet, habt mich verletzt und ausgebeutet. Seit ewig hab ich euch gegeben, was alles ihr braucht zum Leben. Ich gab euch Wasser, Nahrung, Licht. Lang hieltet ihr das Gleichgewicht. Habt urbar mich gemacht, gepflegt, was ich euch bot. Betreut, gehegt. Doch in den letzten 100 Jahren ist Satan wohl in euch gefahren. Was in mir schlummert, wird geraubt, weil ihr es zu besitzen glaubt. Ihr bohrt nach Öl an tausend Stellen, verschmutzt die Meere, Flüsse, Quellen. Umkreist mich sinnlos Tag und Nacht, seid stolz, wie weit ihr es gebracht. Habt furchtbar mich im Krieg versehrt, kostbaren Lebensraum zerstört. Hat Pflanzentiere ausgerottet, wer mahnt, der wird von euch verspottet. Kennt Habgier, Geiz und Hochmut nur, respektiert nicht die Natur. Drum werde ich jetzt ein Zeichen setzen und euch, so wie ihr mich, verletzen. Ich werde keine Ruhe geben, an allen meinen Teilen beben. Schick euch Tsunamiwellen hin, die eure Strände überziehen. Vulkane werden Asche speien, verdunkelt wird die Sonne sein. Ich bringe Wirbelstürme, Regen, bald werden Berge sich bewegen. Was himmelhoch ihr habt errichtet, mit einem Schlag wird es vernichtet. Und Blitze, wie ihr sie nicht kennt, lass fahren, ich vom Firmament. Ich kann es noch viel Ärger treiben, drum lasst den Wahnsinn endlich bleiben. Hört Mensch, was die Erde spricht, denn ihr braucht sie, sie braucht euch nicht. Wäre es nicht cool, wenn die Erde mit uns kommunizieren würde? Sie würde uns Probleme melden, wie in diesem Gedicht. Aber vielleicht auch Lösungen vorschlagen. Ich fände es wirklich toll, wenn wir irgendwie mit unserem Planeten kommunizieren könnten. Dieses Gedicht gaukelt uns das zumindest vor. Und ich glaube, das wäre noch lange nicht alles, was uns die Welt mitteilen würde. Aber wahrscheinlich wäre die Erde viel zu schwach, um mit uns zu sprechen. Schließlich ist sie schon einige Millionen Jahre alt und mit den Wunden, die wir ihr zusätzlich zufügen,